Vom 22. bis 24. Juni sind die 14. Unterkrumbacher Werkstatttage. Mit Slowfood Sommerfest, mit Live-Schreinern, tollen Ideen zum Wohnen, Sitzen, Liegen und Kochen bei den Möbelmachern mit Herwig Danzer. Ja, und ich möchte natürlich auch ganz besonders unsere Jori-Polstermöbel vorstellen. Es gibt zum 40-jährigen Jubiläum des Relax-Sessels ein Sondermodell und auch die Sofas sind bei uns in der Ausstellung. Also kommen Sie nach Untergrumbach, wir freuen uns auf Sie. Alles nachzulesen unter die-moebelmacher.de im Internet. Danke, Herwig. Also kommen Sie zu den 14. Unterkrumbacher Werkstatttagen, 22. bis 24. Juni, zu den Möbelmachern Unterkrumbach 39 in Kirchensittenbach.